Hey, du alte Potzau. Hey, du alte Potzau, was ist los? Keine Ahnung. Ich bin die alte Potzau. Ich weiß ja gar nicht, was los ist. Ich muss auch nicht wissen, was los ist, weil ich bin's ja selber, der mich fragt. Wo geht's lang hier? Potzau? Was soll denn das sein? Wie rede ich denn eigentlich mit mir selbst? Ja, macht doch nichts, oder? Ich kann mich doch selber so verachten und missbrauchen und beschuldigen, beschimpfen und schlecht finden, ohne mir je ein Wort zu glauben. Ich muss ja nicht mal gut sein, um ich selbst zu sein. Ich muss ja nicht mal ich selbst sein, um ich selbst zu sein. Also, was soll das ganze Geschwurfel? Ey, Alter! Ich sag dir, du bist kein Verwalter, du hast gar nichts auf die Reihe. Du bist genauso doof wie nichts, was dir nicht schon mal passiert wäre, gell? Immer cool bleiben, nicht aus der Rolle fallen und überhaupt sich auf nichts einlassen, was tiefer gehen könnte, als den Schmerz der Trennung aufzuheben. Hä? Ja? Ja? Wirklich, ich sag dir mal was. Du nervst mich. Du, als Person, bist doch so jämmerlich. Du musst dich immer verteidigen. Immer musst du deinen Standpunkt einnehmen und so. Ach nee, es ist ja gar nicht so, wie ich denke. Es ist ja gar nicht so, wie ich sorge. Es ist ja gar nicht so, wie ich überhaupt irgendwas von mir fortgebe. Ich kann ja gar nichts fortgeben, weil ich hab ja nichts. Ich hab ja nicht mehr als irgendwelche Gedanken über irgendwas, was überhaupt nur als Erscheinung auftaucht. Weißt du? Weißt du? Nee, ich weiß nicht mal, dass ich nichts weiß. Ich weiß nur, dass ich nichts weiß und das weiß ich auch nur. Aber das, was ich nicht weiß, das weiß ich nicht und brauche ich auch gar nicht zu wissen, weil ich weiß ja, dass es gar nichts zu wissen gibt, denn alles ist. Das ist alles, was ist. Hier, die Quelle von all dem ist das Einzige, was ist, und alles andere taucht auf und vergeht. Und selbst vor der Quelle, vor dieser Idee von unendlicher Schöpferkraft, bin schon ich das, was das ist, was das ist. Ja. Wer will das wissen? Das interessiert doch überhaupt keinen. Ich höre mir nur so gerne zu beim Sprechen, denn ich bin das, was über sich selber spricht. Jo, gell? Alte Potzau.